One day I'll get this little song together. I won't say it'll be a masterpiece, just a thank you to the friends that helped me. That is all I want this song to be. I don't mention names, I don't put on labels. You should know who I'm singing to. Sing this song to people who listen. I sing this song just for you. And I hope you're gonna feel it, 'cause it's coming right from my heart. In this world I'm laying my dream on. This song is my reason to be with you while we're apart. You're always there need you, and just by knowing that you are, I'm not lonely in a place I'm called a stranger. When I sing my song I feel you everywhere. And you know it's always good to see you, but I cannot see you all the time. The gypsy in my soul, it keeps me moving. But when I move, you're always on my mind. And in the end, it's down to the friends who catch me when I when daylight dims and the night begins. You stay with me until the dawn.
friends who catch me when I fall. When daylight dims, and the night begins, you stay with me until the dawn. You stay with me until the dawn. Ja, das war wieder mal ein Besuch in Magdeburg. Heute besonders charakterisiert und im Gedächtnis verhaftend bleibend mit unserem besonderen Ausstieg direkt am Domfels. Das war nicht so ganz einfach. Samira ist mit der Finne hängen geblieben. Das Wasser war sehr flach und okay, wir hatten eine Menge Zuschauer und Sascha Grischer hat es geschafft, mit seinem Stand-up-Stechpaddel die Stromschnelle wieder hochzukommen. Samira hat ihr Doppelpaddel benutzt, was sie immer jetzt an Bord hat, und konnte sich damit ebenfalls so weit hochhangeln, bis wir an der Ausstiegstreppe waren. Cool war's. Oh, hier der erste Ausflugsdampfer auf der Elbe, den wir sehen auf dieser Tour. Sitzen auch ein paar Leute drauf. Da sitzen auch ein paar Leute da. Diesem Donnerstag, den 10. Juni 2021, bin ich wie üblich geschlaucht. Das ist normal für mich bei solchen Touren. Wir sind zwar nur bis Kilometer 333 heute gekommen, also eine Schnapszahl, haben damit 333 Kilometer minus 17 zurückgelegt bei unserer diesjährigen Elbe-Tour. Aber wir waren auch zu einem kleinen Bummel in Magdeburg. Dabei war das Anlanden
direkt am Domfelsen. Schon ein bisschen gewagt und auch ein bisschen spektakulär. Und ein bisschen erregte es das Interesse der Zuschauer, die sich diesen Tag gemütlicher gestaltet haben wie wir. Ich muss mich gerade mal eine Mücke töten, die versucht mich hier zu stechen. Kann man sehen, dieses Mistvieh, dieses verdammte... Ah! Ja, womit ich gleich beim nächsten Thema wäre. Die Mückenplage an deutschen Gewässern nimmt in den letzten Jahren zu. Schon letztes Jahr Elbe, Oder, ziemlich ätzend. Und in den letzten Tagen auch jetzt 2021 wieder. Einfach nur doof. Natürlich haben wir Mückenschutzmittel mit, aber ich bin meistens zu faul, mir lange Hosen anzuziehen, weil es noch so saumäßig warm ist und die ganze Einschmiererei ist alles klebrig und babbig, also fluchend auf hohem Niveau. Ich könnte die Ursache schnell beseitigen. Wie dem auch sei, eben zog mal oder heute Mittag sah es aus, als käme ein Gewitter auf uns zu. Im Moment sieht es nicht so aus. Alles paletti, alles super, alles geil. Wir kampieren heute mal wieder zur Abwechslung wild, wie man sieht. Ohne dass wir dabei wild stören, wilde Vögel kaputt machen, beim Brüten stören oder sonst was. Alles so naturverträglich. Ha. Okay. Jetzt kommt auch noch die Sonne raus. Bisschen Wind wäre mir lieber, denn beim Lagerplatz aufschlagen an der Elbe gilt natürlich auch wie im hohen Norden, wie in Skandinavien. Windschutz ist nicht angesagt, im Gegenteil. Am besten baut man sein Zelt mitten in einen Windkanal auf. Dann wird man von Mücken weniger geplagt, denn die meisten Mücken sind nicht stark windtauglich. Kartoffelpüree mit Rahmspinat, Trockengemüseeinlage Zwiebel und 3 gekochte Eier. Das bringt es heute. Thank you.
Well, they call him Vagabondo, but they never really do know. The heart of the man takes to the road. He wears a red bandana. The lady in Campuchia gave him to remember a night they shared, and he plays guitar like Django every springtime upon the low slopes, meets with his brothers again, and they sit around the firelight, and they talk just until dawn light, when the wine is gone, he's on the road again. I wonder where you'll go when the road beneath your feet comes to an end, when you reach your destiny. Stop this long migration, or will you turn around, start all over?